Wie habt ihr mich gefunden? Der Apfel aus dem Besitz von Mario Auditore führte mich her. Tötet ihn! Tötet den Assassinen! Reißt den elenden Bastard in Stücke! So, ja, wart mal. Ich nehm wieder die Kohleschwinger. Ja, sag mal. Ich brauche Nachschub. Einen Nachschub? Von was? Mit dem Pferd reist es sich schneller. Der sagt, wer reitet mit Paulchen durch den Lieferwald? Der feindliche Mörserbeschuss. Also, wie schaut der aus? Als Leiter von den Toren vom Schicksalsberg. Und? Der war mein Gaul. Jetzt haben mir die Säcke mein Paulchen ermordet. Ich hörte, dass Cesare Borgia die Navarreser befehligt. Wer? Er war Herrscher von Rom. Was geschah? Man sagt, ein Assassine ermordet. Moment, die Strohnummer. Die wollt ich machen. Zur Abwechslung. Ich geb dir gleich Wind. Pass auf, mein Messer. Alter, schnell schon. Seid ihr brav? Dann ist gut. Halt! Che diavolo! Halt! So, wie schaut's denn aus? Wer möchte noch filetiert werden? Ayúdame, mi hijo está herido. Ja, sag mal. Die stechen se ab, gell? Wie die letzte Sau. Dann spucken sie's noch an. Also Cesare, du bist fällig für deine Gemeinheiten. Wobei, die Referendo. Ich glaub, die spar ich mir. Das habt ihr euch. Was meinst du? Du rennst zusammen, gell? Los! Hey, ihr Burschen! Jawohl! Gibt der Meistermetzger! Er möcht noch, geh doch. Der Friend eingekehrt. Ja, seid ihr brav. Glaub ich mir. Renn! Renn! Okay, amigo. Ja, verschämt die Arme. Den Turm möcht er besteigen. Na gut, wenn er moant. Awwer wenn er e bissel brennt, oder? Oh, do brennt noch e bissel mehr. Er steigt uff, dann springt er oba. Komischer Plan. Da ist sie! Eccolo! Da! Da! Und? Das Schlachtvieh. Wo is die hin? Cesare, ich komm jetzt. Aha, do is er. Der alte Fuchtelmeister. Awwer dem is er fällig. Dem kummt er mer net davon. Jawohl. Und wie schaut er aus? Komm her damit. Hoppala. Ich mein, den Mann von hinten drauf. Los! Ich will leben! Cesare! Mauern umgeben euch! Es gibt kein Entrinnen! Dann komm, Ezio! Hey, der macht höchstpersönlich. Ganz gut. Ich sterbe nicht. Fortuna wird mich nicht verlassen. Ich bin der beste Krieger aller Zeiten. Der Beste, das hammer gleich. Bleib zurück! Ich kenne keine Niederlagen. Ein Auditore bezwingt mich nicht. Ja, super. Jetzt is er bald knockert. Nimm dies! Roma, Italia, España, alles wird mir gehören! Also, Freunde, stört e bissel. Egal, was ihr auch tut, ich werde siegen! Und die Knochen brechen. Exakt. Und Metzger? Moment. Ich brauch da noch irgendwo. Ja, ich sag's eh, bald is er knockert. Wieder. Ein Kreuzritter. Der is schon gefallen. Und net vor dir. Und das war's mit Cesare. Der Thron gehörte mir. Etwas zu wollen, gibt euch lange nicht das Recht. Was wisst ihr schon? Dass ein wahrer Herrscher das Volk stärkt, das er beherrscht. Ich führe die Menschheit in eine neue Welt. Che nessuno ricordi il tuo nome. Requiescat in pace. Ihr tötet mich nicht. Kein Mensch kann mich töten! Dann lasse ich das Schicksal entscheiden. Das Schicksal hat entschieden. Der Thron gehörte mir. Was wisst ihr schon? Ich führe die Menschheit in eine neue Welt. Ihr tötet mich nicht. Kein Mensch kann mich töten!